Welcome back! So, Spiny Woods sind wir stehen geblieben. Beziehungsweise gehen da nochmal rein. Und suchen hier mal nach dem alternativen Ausgang Sexy. Da kann ich mich jetzt gar nicht dran erinnern. Nein, da war ich letztes Mal nicht drin. Toll. Na, es läuft ja wie am Schnürchen. Ich mach sogar regelmäßig wieder Videos. Beeindruckend! Bedankt euch bei Phil! Der spornt mich irgendwie immer wieder dazu an. Äh, nein, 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 nein. Ich muss gucken, gucken. Ich kann mich nicht erinnern. Ansonst, äh, irgendeinen Ausgang gesehen zu haben. Also muss es in irgendeiner Röhre sein. Wie gibt's? Aix, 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 Skype. Mein Fehler, ich bin nicht oft beschäftigt. Deswegen... Nehme ich jetzt einfach mal jeden Treffer hier in Kauf. Außer den. Scheiße. Spacetime Rewind? Ficken! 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 Wo hab ich ihn gespeichert? Hier! Aaaaaaah! Jaja. Fuck! Okay, wir machen das ganz anders. Wir wissen ja jetzt, glaube ich, wo der Alternativausgang ist. Das heißt, wir werden das jetzt anders lösen. Und zwar so. Ha ha ha. Weil ich glaube, mich zu entsinnen, dass da eine Feder drin war. Jetzt muss ich nur meinen Fail runterschrauben. Ach Gott. Und hoffen, dass ich nicht getroffen werde. Aber da ich das wieder verschreie, wird das natürlich eintreffen. Safestate Abuse. So. Sehr, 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 sehr. Schubla, bla. Yes. So. Fücken. Jawoll, ja. Oh Gott. Ich lauf gerade auf Koffein. Ich hab verdammt wenig geschlafen diese Nacht. Wie switcht die Kasse? Gefällt mir soweit schon mal nicht. Das sind mir viel zu viele Stacheln. Eeps. Dammit. Okay, ganz ruhig, ganz ruhig. Wir haben Zeit, wir haben Zeit. Sehr schön. Ha, Moment, ist da was? Test. Nein, okay. Oh Kai. Ich bin mir jetzt gar nicht sicher, welcher von den Kooperlingen noch lebt oder nicht. Ich denke, dass... Ich weiß nicht, ob Iggy, ob ich den nicht schon umgehauen habe. Weil das wird irgendwie zu ihm passen. Oi. So lange lebe die Fehler, sage ich mal. Wahoo. Wahoo. Let's go. Ex. What awaits me behind the store, beyond this gate. A bustle. And springboards. Wie es in jedem Schloss üblich ist. Nein, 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 nein. Ich leb noch. Dammit. Feder. Ach, kacke. Huch. Ja. Na komm, spring. Wumpi. Wumpi. So. Die werde ich wahrscheinlich mitnehmen müssen. Ich hoffe, das habe ich nicht gebraucht. Ach du Kacke. Nein. Es lief so gut. Und deswegen muss ich gleich mal laggen. So. Ach so. Oh Gott. Ich dachte schon. So. Roy. Grüß dich. Und wie viel Uhr haben wir mittlerweile? Scheiße, ich hab schon wieder nicht auf die Uhr gesehen. Okay. Now, with Roy, Koopa defeated, the forest doesn't seem that mysterious anymore. Next up, Mario's journey is the Reno jungle, which will lead to the dangerous Koopa desert. Jetzt muss, jetzt fällt's mir auch erst auf, das ist wirklich wie im Original, die Karte. Also, die Overworld-Map. X! Ach, ihr. Scheiße. Ich bin jetzt gerade ein bisschen verwirrt, was ich hier eigentlich soll. Aber laut dem Level-Exit gibt's hier nur einen Ausgang. Deswegen krieg ich auch eins voll in die Fresse. X! I love my fail. Und ich lerne's nicht. Nein, diesmal nicht. Durchlassen! Oh, danke. Chomper! Fuck. Oh my fuck. Come on! Ich seh hier manchmal nicht, durch was ich hier eigentlich gehen kann und durch was nicht. Ich seh hier manchmal nicht. Dammit. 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 Dammit! Safe State Abuse! Oh, dammit. Hätte klappen können. Hätte klappen können. Oh, schau mal! Huh! Ha! Ah, warte mal. Was mach ich da? Geht doch! Wo, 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 wo. Wo, wo, wo. Fuck. Fuck. Da geht's doch der Ausgang! Mario! Mann! Oh, alter. Peace. So, reicht die Zeit noch jetzt für eine weitere Level oder nicht? Ein Geisterhaus. Tropical Horror Horror Reicht's noch für diesen Horror? Reicht's noch für diesen Horror? Nein, reicht's leider nicht Gut, dann werde ich jetzt hier mal cutten und die nächsten Tage weitermachen mit Tropical Horror Gut, ich sag mal, wir sehen uns später, Leute Bye